Wir beginnen dann schon, Freunde. Heute haben wir wirklich ganz anderes Thema. Und wir sprechen heute über Tradition. Tradition, also viele Leute glauben und fast wir alle praktizieren. Wir folgen einige Traditionen schon. Und wir sprechen, was Tradition ist. Und in moderner Zeit lohnt es sich, solche Traditionen zu folgen. Also Tradition sagt man etwas, was Generation zu Generation entwickelt und weitergegeben wird. Wir benefitieren schon, aber die manche heutzutage sagen, dass diese Ideen, diese Kultur sind nicht mehr jetzt, also sie machen keinen Sinn, aber trotzdem, es gibt kaum Menschen in Indien, die ohne Tradition folgen. Ohne Tradition geht das natürlich nicht. Wir wohnen alle in der Gesellschaft und da sind Traditionen, also seit ewig. Wir wissen nicht, seit wann diese Tradition da steht. Aber diese Traditionen stehen im Zentrum und wir folgen gerne. Ja bitte, wer beginnt? Wer spricht heute über Traditionen? Sie können dafür sein, dagegen sein, aber wir sprechen alle darüber. Bitte schon, wer will beginnen? Hallo, kann ich sprechen? Ja, gerne. Ja, hallo, guten Morgen alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und heute spreche ich über das Thema Tradition in der modernen Gesellschaft. Heutige Zeit leben wir alle in moderner Gesellschaft. Wir akzeptieren westliche Ländergesellschaft. Wir alle wissen, westliche Länder sind sehr moderne Gesellschaft und schämlich entwickelt. Westliche Modell der Moderne hat einige Punkte, zum Beispiel Verstärkung, Zusammenhang, Bildung, bedeutsame Diskussion über gebliebene Modern durch verschiedene Kommunikationsmittel wie Zeitungen, Bücher, Radio und so weiter. Die Moderne ist der Ergebnis der Industrialisierung. Diese industrielle Revolution ist der Grundlage für das Modernisierung. Westliche Länder, so westliche Gesellschaft ein Modell der modernen Gesellschaft, aber in India wir heute diese Bedeutung der Tradition völlig ignoriert und im Sinne der Orthodoxie verwendet. Der Grund dafür ist die zusätzliche Begeisterung für Veränderung und die mangelnde Ankehrung der Tradition. Nach meiner Meinung moderne und Tradition sind mit anderen verwendeten Konzepte. Wir können nicht getrennt werden. Für das Verständnis der Moderne ist die Kenntnis der Tradition für eine durstigen Menschen ebenso wichtig wie Wasser. Kalidas hat gesagt, dass das, was alt ist, überhaupt nicht gut oder nützlich ist. Und was nur ist nicht nur dadurch offen und verurteilbar, dass man nur ist, weise Menschen akzeptieren sein Gutböse oder seine Nützlichkeit erst nach einer angemessenen Prüfung. Dumme Leute sind der Meinung, anderen verpflichtet. Ja, das ist alles von meiner Seite. Wirklich, solche Verhältnisweise lernen wir von anderen, natürlich. Und das ist alles Tradition. Was ich mache, hat vielleicht mein Vater schon gemacht. Oder bei uns wird das zu Hause so praktiziert. Und wir lernen das automatisch. Das alles wird erlernt. Und normalerweise diese Traditionen werden innerhalb einer bestimmten Gruppe also praktiziert. Und wir lernen. Deshalb Tradition von einem Ort ist ganz unterschiedlich im Vergleich zu anderen. Ja, okay. Ja, wer ist dran? Wir bekommen interessante Punkte. Es gibt wirklich so viel bei uns. Also alles ist vielleicht eine Tradition. Zum Beispiel, wenn wir früh aufstehen,
Aufstehen ist auch eine Tradition. Manche stehen nicht auf, also früh auf. Stehen alle natürlich auf. Also bei uns, wenn wir früh aufstehen, dann ein Glas Wasser wird getrunken. Das ist ja seit ewig. Als ich Kind war, habe ich das gemacht und jetzt mache ich das immer so. Und manchmal, wenn ich bei Freunden bin, dann fragen sie, oh, frühmorgen Wasser. Ich sagte, ja, das trinke ich immer und ich bin gewöhnlich daran. Wir machen Yoga oder wir beten an Gott. Wir vielleicht, also Hanuman Chalisa in manche Familien oder irgendwas. Sie ein Deepak, ja, anzünden. Das alles ist Tradition. Massasieren manche, monatlich oder wöchentlich, das ist auch Tradition. Und als ein Kind geboren ist, dann die Mutter oder die Großmutti, sie kümmern es so gut. Alles ist im Fokus, wie das Kind geht, wie er isst, wie er trägt, alles wird also angesehen. Und wenn etwas das Kind falsch tut, dann wird Hinweise gegeben. Dann wird also korrigiert. Das heißt, alles ist unter Scanner, diese alten Menschen. Und sie wissen schon, dass wenn wir jetzt das kontrollieren, hat das ja lebenlang gute Wirkungen. Also diese Traditionen sind lebenswichtig, meiner Meinung nach. Ja, bitte schon. Wer will jetzt? Glauben Sie an Traditionen? Manche Leute ja appellieren Jol in Navel, in Nasen, in Ohren. Das ist auch eine wunderbare Tradition. Also bei uns ja natürlich. Es ist wirklich schon. Es gibt Feste. Feste sind auch Tradition. Also was eine Tradition ist, alle Feste, Kleidung, Klamotten, was wir essen, wie wir wohnen, wie wir uns verhalten, das alles ist Teil der Tradition. Bitte schon. Hallo. Ja, bitte. Ja, guten Morgen. Morgen. Heutiges Thema ist sehr, sehr interessant. Warum es ist wichtig, die kulturelle oder die Bräuche zu bewahren? Kultur bedeutet menschliche Aktivität innerhalb einer Gemeinschaft, wie Sie schon gesagt haben, oder zum Beispiel die Bräuche, die Gesetze, die Kleidung, architektonische Stil, religiöse Überzeugungen oder kurz gesagt Lebensstil. Oder wenn wir noch im Tief gehen, kann man auch sagen, eine Liebe zur klassischen Musik, Kunst, Literatur, Sehenswürdigkeiten, Feste. Und hier in Indien, wir haben auch Yoga, Ayurveda. Diese beiden Sachen sind auch sehr, sehr wichtig, weil die Welt hat sich benefitiert von Yoga besonders und auch von ayurvedischen Medikamenten. Und in Indien haben wir auch eine große Menge Zahl der Kulturaktivität. Diese Aktivitäten sind ganz anders von Region zu Region, zum Beispiel die Sprache, die Kleidung, die Essen, die Architektur, die religiöse Sachen. Trotz der Unterschied benehmen wir als eine. Weil das ist auch uns erzogen worden, egal wie viel Unterschied, benehmen wir, wie wir eins sind. Und respektieren wir auch ein. Das ist ja auch ein großer Teil der Kultur, Bräuchen, die hier in Indien anwesend ist. Und deswegen sagen wir auch Einheit in der Vielfalt, Unity in Diversity. Und wenn wir so viel Vielfalt ist da und wenn das Vielfalt ist auch richtig geschafft ist, dann wird die Nation mächtiger und Indien ist doch mächtiger. Und warum ist es wichtig, diese Bräuche oder kulturelle Sachen zu bewahren? Weil sie wertvoll sind. Diese Sachen erleichtern unser Leben und bereichern unser Leben mit Wissen. Durch diese Sachen fühlen wir auch uns vereint. Diese kulturellen Traditionen stärken auch das Gemeinschaftsgefühl. Zum Beispiel wir feiern Diwali, Holi und auch andere Feste. Diese Feste erinnern uns an Moral und Gerechtigkeit und Führungsqualitäten. Zum Beispiel in Bhagavad Gita, Gott Krishna hat das gezeigt, dass wie soll man ein guter Führer benehmen. So wir können auch zahlreiche Dinge von kulturellen Sachen lernen. Ja. Ja, richtig.
du hast recht. Wirklich, ja, bitte schon. Ja, hallo Clark. Ja, danke. Du hast sehr gut gesprochen und es ist sehr wichtig, wir können über das diskutieren, zum Beispiel unsere Kultur, unsere Musik und traditionelle geschichtliche Buch und unsere Rituale. Es ist sehr wichtig für uns. Nach meiner Meinung, wir sind berühmt in anderen Ländern für unsere Kultur. Und heutzutage, wir vergessen unsere Kultur. Und die Kultur wird von junge Personen vergessen. Zu sparen unsere Kultur, wir machen oder wir diskutieren über das. Es ist sehr gut für unsere Kultur. Genau. Und Kunal hat gesagt, dass diese religiöse Veranstaltungen, das alle gehören zur Kultur. Wir fühlen ein Gefühl von Integration oder Solidarität. Wir treffen die Menschen und dann verstehen wir, wie die Gesellschaft funktioniert. Meditation, das alles. Und diese Weise werden auch unsere kleinen Fabriken oder Wirtschaft ermutigt. Und diese Kunal hat auch über einige Feste gesagt. Nochmals, hier erinnere ich gerade, dass diese Feste, zum Beispiel Holi, Diwali, Sankrant, Raksha Bandhan, und dann mit diesen Festen gibt es manche Sachen verbunden, automatisch und auch religiös, aber auch was wird gekocht. Wenn Gugaji ist da, dann Gulgula oder Kadi oder etwas oder ein Auflauf. Das sind auch richtig so gut verbunden, dass nicht nur gesundheitlich, sondern auch das Spaß schaffen und vertilgen die Langeweile. Ja, bitte schon. Ja, es ist sehr wichtig. Wir kennen über das und unsere Kultur und unsere Musik auch. Heutzutage, was ist passiert, junge Personen hören Englisch und European Music und sie nicht unsere lokale und unsere Indian Musik hören. Ja, das ist auch ein Problem. Zum Beispiel, wir kommen aus Rajasthan und viele Personen nicht verstehen Rajasthan Musik. So, es ist auch eine Part von Kultur. Genau. Und gestern hat Professor Herr Murthy ein Video mitgeteilt. Und in diesem Video sieht man, dass zwei alte Menschen aus Rajasthan, sie üben etwas und dann daraus sagen sie, dass dieses Jahr 4 Monate regnet. Also das war Tradition. Durch diese Tradition sie kalkulieren und dann sagen Bescheid. Das ist wirklich ein schönes, also das war wirklich toll zu wissen, dass durch wie die Luft weht, dadurch sagt man, dass es regnet. Diese Wetterprognose, sie sind auch wegen Tradition gesagt. Mein Großvater, ich erinnere mich ganz genau, auch wenn es eine kleine Wolke gab, sagte er schon, dass das wird in 10 Minuten geregnet. Und das war wunderbar. Und wir konnten nicht glauben, mein Gott, die Wolke war so klein, dass man nicht erwarten kann, ob so groß und so schnell es regnen würde. Aber das war so. Bitte. Ja, und Indien ist Lehrer von Welt. Ja, so sagen wir. Darf ich etwas sagen? Gerne bitte. Gerne. Ja, okay. Hier, ich habe Jitendra und dann vorher habe ich Herr Kunal zugehört und ich stimme Ihnen teilweise zu. Nur insofern, dass
Tradition gut ist und wir müssen das bewahren. Nur bis diesen Punkten möchte ich zustimmen. Aber hier möchte ich es erwähnen, dass was ist eigentlich Tradition? Tradition ist einige Bräuche, einige Sitten, einige vorläufigen Vorgänge, die von Ewigkeit oder seit Uralter festgenommen und das klappt bei uns bis jetzt. Deswegen bewahren wir diese Traditionen oder diese Verfahren. Aber es ist unsere, wie sagt man, ständig muss jede Generation, jede Sitte und jeder Vorgehen überprüfen. Das ist unsere, wie sagt man, Responsibility, diese Wörter. Verantwortung. Ja, es ist jeder Generation Verantwortung, dass wir überprüfen jede Sitte, jede Tradition und nehmen nur diejenigen, die in dieser Situation klappt an. Zum Beispiel, wir haben, hier möchte ich Adi Shankaracharya erwähnen. Früher in Assam, in diesen Gebieten, gab es diese Tradition, die sozusagen Tradition, menschliche Toten, ja, zu machen als ein Beten zu Gotten. Das war eine Tradition für diese Menschen. Aber Adi Shankara hat das nicht gut gefunden. Er hat das wieder überprüft und hatte das zu Ende gebracht. So, und Sati war auch eine Tradition. Wir haben das zu Ende gemacht. Also Tradition ohne Überprüfung weiter in unseren nächste Generation weiternehmen, ist nicht gut. Jede Generation muss ihre Verantwortung annehmen. Passt das für uns? Gibt es einige negative Wirkungen daraus? Und dann müssen wir das bewahren. Es gibt so viele Traditionen. Hier möchte ich das sagen, dass ich bin nicht gegen Tradition bewahren, okay? Ja, ich mache Rangoli jeden Tag vor meinem Haus. Ich gerade habe ich die Lampe angezündet und habe auch gebeten und das mache ich nach Baden und diese Tradition klappt für uns, deswegen deswegen bewahre ich das. So, wir müssen das nicht ohne Überprüfen alle Traditionen bewahren. Nein, das ist nicht eine gute Idee. Wir müssen jeden und moderner. Wer ist modern? Heute sagst du, dass wir sind moderner. 20 Jahre vor waren wir moderner. Und unsere Großvater oder die vorigen Generationen haben uns auch so gesagt, dass sie sind, du bist modern und du bewahrst keine Tradition. Aber ich bewahre Tradition dennoch. So, das eine Veränderung ist immer da. Das ist eine Wahrheit. Veränderung ist passiert ständig, aber wir müssen diejenigen Traditionen, die gut sind, bewahren. Vielen Dank.
Ja, bitteschön. Ja, Frau Heyer, Sie haben sehr richtig gesagt, aber ich habe auch nicht so blindvoll alles gesagt, dass alle Traditionen gefolgt werden. Nein, ich habe nur gesagt, die Sachen, die unser Leben erleichtert hat, sollten wir folgen. Und die Sache oder im Namen der Traditionen, die unser Leben bereichern hat, natürlich. Die alte oder die schlechte Dinge im Namen der Traditionen, wir sollten das stoppen. Natürlich. Und alles kann auch nicht immer wieder geprüft werden. Alles. Zum Beispiel, wir haben tausende Traditionen. Natürlich, wenn wir etwas nicht logisch finden, dann sollten wir nicht praktizieren. Aber es gibt hunderte Sachen, sie machen wir oder folgen wir also automatisch. Das wollen wir auch nicht prüfen. Wir sollten vielleicht diese Gründe wissen, wenn es möglich wäre. Aber wenn wir etwas nicht logisch finden oder negativ finden, ja, wir sollten dafür nicht sein. Wir sollten dagegen sein. Richtig, das wäre dann besser. Genau. Okay. Ja, ich bin auch mit Frau Kamla ganz einverstanden. Die Änderungen sind wichtig und Beweisungen sind manchmal sehr wichtig für uns. Für einige Regeln zu beweisen ist auch ein Teil von Leben. Und ja, vielleicht, ich denke, dass es gibt fast keine Sitten, die gegenüber Menschheit oder gegenüber die Natur sind. Aber wenn diese Sitten gegen die Natur oder gegen die Menschheit sind oder sie beschädigen oder die schaden die Natur und Menschheit, dann das ist eigentlich die richtige Zeit, diese die Kultur, diese Tradition oder diese Sitten zu ändern. Vielleicht ein bisschen Änderung ist wichtig und das muss sein. Das denke ich auch so. Und ja, Kunal hat auch vielleicht einige Punkte über Vielfalt gesagt und das gefällt mir auch sehr gut. Und Akzeptanz und Toleranz, das lernen wir von dieser Kultur und dieser Traditionen. Und wie soll man diese Vielfalt in Gesellschaft akzeptieren, das lernt man von Kultur, von eigener Kultur und Tradition. Danke Kunal für diese Wissenschaft. Und ja, bevor ich etwas über Kultur und Tradition spreche, möchte ich auch die Unterschiede zwischen Kultur und Tradition hier äußern. Kultur ist vielleicht ein Sammelbegriff, der die Ideen, Sitten und soziales Verhalten identifiziert. Und jedoch Traditionen sind die Ideen und Vorstellungen, die von Geschlecht zu Geschlecht weitergegeben werden. Und ja, das soll man auch wissen, dass Kultur ist ein Reiseraum, kann man sagen, eine große Wort. Eine Religion hat eine Kultur, aber Tradition ist ein Teil von Kultur. Das soll man auch verstehen, dass verschiedene Familien haben verschiedene Traditionen, aber Kultur sind gleich für eine Religion. Das möchte ich auch hier äußern. Danke und ja, meiner Meinung nach ohne Kultur ist die Gesellschaft eigentlich unvorstellbar. Man lernt viel von dieser Kultur und dieser Tradition und sie sind vielleicht sehr wichtig. Aber warum? Gibt es viele Gründe. Zum Beispiel diese Kultur unterrichten uns, wie soll man eine gute Verbindung zwischen Familie und die andere Personen sammeln. Das ist sehr wichtig, das lernt man von Kultur. Und wie soll man alles unter einen Hut bringen? Das lernt man von Kultur. Wie soll man verantwortlich sein oder wie soll man tolerant sein? Das lernt man von Kultur. Unsere Vorfahren hatten viel Zeit genommen, diese Sitten zu gründen.
und gibt es vielleicht sehr wichtigste Punkte in dieser Sitten auch. Deshalb nahmen die Vorfahren viele Zeit. Zum Beispiel in andere Jahreszeiten nehmen wir andere Getreide und das soll man nicht verändern. Dieser soll im Winter bauen, dieser soll im Sommer bauen. Das ist wirklich eine Feste und das kann man nicht verändern. Und ja, das ist auch in Bezug auf Klima und Natur. Und das hilft uns die Natur, das unterstützt die Natur. Und vielleicht das ist eine wichtigste und das soll auch nicht ändern. Die Tradition, die Natur oder die Menschheit beschädigen, das soll vielleicht ändern sein und hier soll die Änderung ein wichtigste vielleicht. Und ja, Kultur unterrichtet uns auch die Benehmen, wie soll man reagieren, wie soll man sprechen. Die Sprache ist auch ein Teil von Kultur. Wir haben schon gehört, Ton macht die Musik und das Ton lernen wir von Kultur. Nicht in die Schule. Das haben wir auch einmal diskutiert, das Benehmen Unterricht brauchen wir oder nicht. Und ja, wir brauchen die Kultur und die Kultur selbst unterrichten vielleicht die Benehmen. Das denke ich. Disziplin, Pflicht, Verantwortlichkeit, das lernt man von Kultur, wie Frau Kamala hat schon gesagt. Und ja, vielleicht für mich Kultur und Tradition sind eine hohe und eine tiefe Quelle von Wissenschaft. Wie unsere Vorfahren alles entdeckt hatten oder wie die Geschichte ist, das lernt man von Kultur und Tradition. Und diese Tradition hilft uns vielleicht, unser Gehirn zu verbessern. Und ja, zum Schluss möchte ich auch sagen, dass ohne Kultur oder Tradition sind die Menschen als Tiere, kann man sagen. Tiere haben keine, nicht so viele Benehmen oder sie sind ohne Wissenschaft. So, ich kann ein Tier mit einem Menschen ohne Kultur vergleichen. Und das ist sehr wichtig. Ja, das Änderungen sind wichtig. Aber nicht von den Kosten von Natur, Menschheit und Benehmen. Danke. Bitte sehr, Herr Sharma, aber ich bin ein bisschen anderer Meinung. Sie haben gesagt, eine Religion, eine Kultur. Eigentlich, das stimmt gar nicht, meiner Meinung nach. Also, diese Traditionen, natürlich sind ganz unterschiedlich, Ort zu Ort, auch wenn gleiche Religion gibt. Also das kann nicht man so verstehen. Was denken die anderen? Okay, wir würden auch andere hören, aber... Sie haben es ganz richtig verstanden. Vielleicht Tradition ist ein Teil von Kultur. Eine Kultur hat verschiedene Traditionen. Verschiedene Familien haben verschiedene Traditionen, aber alle Hindu oder alle Muslims haben eine gleiche Kultur. Das möchte ich sagen. Eine Religion hat eine Kultur, aber verschiedene Familien können verschiedene Traditionen haben. Das möchte ich sagen. Okay, alles klar. Ja, wir werden auch noch andere hören, was Sie sagen wollen. Was verstehen Sie von Kultur, Tradition und in modernen Gesellschaft lohnt es sich zu folgen? Und ja, früher hatten wir Großfamilien und heute immer mehr Familien sind Kernfamilien. Also da gibt es auch vielleicht welche Vorteile, Nachteile. Es gibt viele solche Begriffe, wir können darüber sprechen. Und das ist auch unsere Tradition oder man kann sagen, Vastu zum Beispiel. Das also haben wir immer schon gefolgt. Man sagt, dass wenn wir ein Haus bauen, dann im Nordosten sollte vielleicht Tempel sein oder Wasserquelle oder Südwesten sollte man vielleicht das voll bedeckt und Nordwesten die Toilette,
die Küche sollte auch in Südwesten, also solches Wissen haben wir ja immer schon gefolgt. Ich weiß nicht, ob immer noch alle daran glauben, aber das ist auch interessant für mich. Bitte schon. Und manche sagen, dass wenn wir schlafen, dann sollten wir auch im Süden, also unser Kopf sollte im Süden sein. Und dann bleiben Gehirn und Wirbelsäule also gesund. Ich weiß nicht, das ist richtig oder nicht, aber manche sagen schon. Weil die Erde von Süd nach Norden vielleicht, es gibt einen Grund, bestimmten Grund sollte es sein. Bitte schon. Rishabh will was sagen. Ja, hallo, ich stimme mit dir ganz so. In meiner Familie auch glauben sie gleich wie du. Und mein Vater auch manchmal sagt mir, dass du sollst nicht deinen Kopf im Norden legen während des Schlafens. Und du musst eigentlich, sollen wir im Osten facen und dann vor dem Gott beten. Und ja, eigentlich, sie haben vor ihren Vorfahren das bekommen. Und zum Thema möchte ich nicht viel sagen, weil ich mich nicht voll fühle. Und ja, eigentlich die Kultur und Traditionen sind die Ritual Beliefs, die uns von unseren Vorfahren bekommen haben. Und India ist ein großes Land der Tradition und der Kulturen. Und ja, wir folgen manche Traditionen jetzt auch, aber manche sind schon beendet. Und das war auch notwendig, um diese Tradition zu beenden. Und ja, aber ehrlich gesagt, die Tradition hat beide schlechte und gute Seiten. Und die Tradition möchte ich erwähnen, die schlechte Seite hatten. Eigentlich Mitgift oder Kinderhochzeit und dann Sati und ja, diese war so wie und in Indien, die Staaten haben unterschiedliche Kulturen und Sprachen, Musik und dann Tanzen und diese Weise soll ich eine Linie sagen, dass die Kultur und Tradition sind unsere Identität. Wenn wir diese Identität verloren, wenn wir diese Kulturen und Tradition verloren, wir auch unsere Identität. Und diese Weise, wegen dieser Traditionen gibt es die wie sagt man, Wichtigkeit von den Staaten in Indien auch. Wir können sagen, dass wenn wir die Tradition eines Staaten beenden, dann wird die Staaten die Individualität verloren. Und dann kann man nicht einige Staaten unterschiedlichen, ja. Und wegen dieser Kulturen können wir einfach die Staaten oder die Länder verstehen und ihren Kulturen und Traditionen verstehen, die Monumente oder die Tanzenformen und die Varianten von Musik macht diese Länder unterschiedlich. Und
das ist auch wichtig. Und ich bin ein Anhänger von Feminismus. Deshalb sage ich, dass die Kulturen, die wir früher hatten, wie Mitgift und Sati, das war schon okay, dass diese Kulturen jetzt haben wir nicht mehr. Und aber jetzt auch, es gibt einige Kulturen, schlechte Kulturen, kann man sagen, wie Mitgift. Das ist jetzt auch im Trend. Und manche Leute fühlen sich sehr stolz, wenn sie viel als Mitgift bekommen. Und sie sagen in der ganzen Gesellschaft, sie zeigen eigentlich, das ist nicht gut nach mir. Und sollen wir auch diese Kulturen, Tradition beenden. Und ich habe auch gesehen, in manchen Häusern, dass eigentlich die Frau verheiratet mit nicht nur der Mann, mit dem Mann, eigentlich sie verheiratet mit der ganzen Familie. Und die Pflichten auf ihren Schultern sind sehr so viele, und sie müssen gleichzeitig alles unter einen Hut bekommen. Und sie müssen alles schaffen. Aber dann auch wegen des weniger Mitgift benehmen die Familien sich nicht gut mit der Frau. Und eigentlich das ist nicht gut. Und ja, nach meiner Meinung sollen wir die gute Kulturen und gute Traditionen weiternehmen, und wir sollen diese Kulturen bewahren. Aber die Kulturen, die schlecht oder die unrichtig sind, sollen wir bei uns anfangen, um diese Kulturen zu beenden. Und diese Weise können wir auch nur die guten Kulturen bei uns haben. Ja, das ist alles. Danke. Sehr schön. So viele Punkte hast du gebracht, obwohl du dich nicht wohlfühlst. Okay, gut. Ja, wunderbar. Wirklich. Es gibt so viele kulturelle Sachen, und wir benehmen nach diesen. Und es ist ja wirklich wunderbar. Bei uns, also fast alle Familien, alle Häuser haben entweder ein Neembaum oder Tulsi, mindestens Basilikum haben wir alle zu Hause. Und wenn wir essen, dann unsere Küche ist auch eine Tradition. Es gibt so viel Mittel, und dann Kleinigkeiten, die kleinen Probleme werden zu Hause ja erledigt, gelöst. Zum Beispiel jemand hat Kopfschmerzen, Bauchschmerzen oder solche Kleinigkeiten. Dann haben wir schon in der Küche, und dann automatisch. Zum Beispiel man hat Durchfall, und dann bestimmte Baumblätter werden gegessen, und dann ist man ja normal gut wieder. Also es gibt so viel, wir sollten diese gutes Wissen ja lernen. Dann wird das auch weitergegeben, und dann benefitieren die kommenden Generationen auch. Ja, wer ist jetzt dran? Bitte. Ja, kann ich wissen. Gerne. Ja, das Thema hat mir gut gefallen. Kultur und Tradition ist alles für Indien. Das Thema ist ganz anders in Indien als andere Länder. Es gibt so viele besondere Sachen, zum Beispiel Sprachen, Religionen, Tanzen, Musik.
Architektur, Kleidung, Fest, Essen, Soul und vieles mehr. Am jeden Anlassen haben wir besondere Kultur und Tradition zu sehen. Es gibt so viel Vorteile, beispielsweise soll am besonderen Anlass Baum von People oder Tulsi Wasser geben. Grund ist das, Verlust jeden Tag. So wir sollen das sparen, deswegen soll man das tun. Es geht in alle Gesellschaft, so man muss auch das tun. Das finde ich sehr gut. Das ist alles von meiner Seite. Ja, sehr gut. Wirklich, wir sind so modern geworden und früher haben wir immer gegenseitig die Nachbarn geholfen. Und jetzt sind wir modern. Wir wollen auch nicht also mit Nachbarn sprechen. Und das ist unmodern nach manchen also Personen. Das ist wirklich sehr traurig. Wir sollten natürlich modern sein, bedeutet also alles was neu ist, aktuell ist und also vorteilhaft sein könnte, sollten wir akzeptieren. Aber wegen solcher Modernität haben wir auch einige gute Sachen verloren. Ja, ich bin Student von Biologie. Die Beispiel von People habe ich da gelernt. Aha, okay, interessant. Also People meinst du? Ja, natürlich. Man sagt, dass man bekommt also Sauerstoff, Oxygen oder Tulsi, Basilikum, da bekommt man Antioxidants vielleicht. Also das sind natürlich gesund. Danke. Okay, wer will jetzt noch? Es gibt so viel Wissen überall. Bitte. Hallo zusammen. Bitte schon. Ja, deswegen Indien ist Guru von ganzen Welt, wie sie alle gesagt haben. Und natürlich die Samudrasastra oder Vastusastra oder so viele Sastras in unserem Land und es gibt so viele Religionen und kulturellen auch, wie alle Menschen gesagt haben. Und ich möchte hinzufügen, Hazari Prasad Dwivedi ist ein Autor von Hindi und hat so gute Weise gesagt, जीवन का एक पैर विज्ञान की तरफ और पीछे वाला दूसरा पैर परंपरा की तरफ होना चाहिए, तभी जीवन सार्थक बन सकता है. So das ist die Wirklichkeit, das ist die Wahrheit und hat so gut gesagt, so wir sollen auch Tradition folgen und natürlich wir sollen modern auch sein. Aber ja, so wie sagt man auf Deutsch, Balance ist sehr wichtig für gute Weise Leben zu führen. Und ja, natürlich so heutiges Thema ist ja, was ist wichtig Kultur und warum ist es wichtig Kultur und Tradition zu bewahren? Natürlich die Tradition zu bewahren ist sehr wichtig für uns und was können wir tun? Natürlich so Herr Saini oder Kunal hat gesagt, wir sollen jeden Tag beten oder wir sollen gute Weise unsere Tradition zu folgen. So es gibt so viele Dinge und so viele Beispiele auch. Zum Beispiel in Janismus, man darf nicht im Nacht essen. Und so, das ist auch so gute Dinge, wenn ich
im Nacht nicht esse, finde es so gut. Ich bleibe immer gesund und mein Gehirn bleibt immer auch in ruhig. So, ich finde natürlich, es gibt so viele Dinge und natürlich jede Religion lernt uns die Art von Leben. Wie soll man Lebens führen? So, wir lernen mehr und mehr und natürlich wir müssen unsere Tradition bewahren. Otherwise, zum Beispiel wir immer sehen die besten Kultur, die viele Menschen folgen die besten Kulturen und sie wissen nicht warum. Aber so wir sollen auch besten Kultur folgen, aber wir müssen verständlich sein. Was machen wir machen und warum sollen wir es tun? So, das ist die richtige Lösung für gute weise Leben zu führen. Das ist alles von meiner Seite. Sehr gut, ja, vielen lieben Dank, wirklich toll. Und bei uns war das auch vielleicht ein Teil der Kultur, dass wenn wir essen, sollte das nicht also gezeigt werden. Das heißt heimlich oder also in der Ecke essen, einfach essen. Und auch einfach. Das heißt einfaches Leben und Hochdenken. Vielleicht man zeigt nicht, was man isst, damit vielleicht nicht eine Konkurrenz oder vielleicht das hat auch mit Gesundheit zu tun und auch vielleicht Sicherheit, wenn wir Insekten oder vielleicht es könnte mehrere Gründe sein, aber das hat doch Sinn. Genau. Ja, Suminder ist auch da. Herzlich willkommen. Hallo, guten Morgen. Ja. Also Sie alle haben über die Kultur und Tradition viel diskutiert. Ich meine den Begriff, aber ich möchte im Zusammenhang von der Identität und Sprache sprechen, dass warum Kultur und Traditionen Bewahrung der beiden Sachen so wichtig sind in unserer heutigen Gesellschaft ist. Also einige von Ihnen schon gesagt, dass es war auch solchen Traditionen, die in unserer Gesellschaft, die schon abgeschafft sind. Und das hängt von den Personen, was er einfach akzeptieren will oder nicht. Ne? Und aber wenn wir über die heutige Gesellschaft sprechen, dann sind wir in der Gesellschaft, wo wir von den verschiedenen kulturellen kommen und wir verschmelzen uns, zum Beispiel in Multikulti-Organisationen. Es gibt viele Leute, die von den verschiedenen Teilen der Welt zusammen unter einem Dach kommen und sie arbeiten dort. Und es ist sehr wichtig, in dieser Vielfalt unsere eigene Identität zu prägen. Und das kann nur man durch die Bewahrung der Kultur und Tradition machen. Wenn man das nicht weiter macht, dann vielleicht kommt man in die Identitätskrise. Die vorherige Autoren von Deutschland während oder nach der Zweiten Weltkrieg oder Ersten Weltkrieg gekommen sind. So es ist unsere Pflicht, uns und unsere zukünftige Generation davon zu schützen. Und das können wir nur so machen, wenn wir unsere Sprache, die wir von unseren Eltern oder Großeltern gelernt haben, die sollten wir unsere Vorgänger beibringen, unsere eigene Sprache. Damit sie können das auch lernen, woher sie kommen und
wie war ihre Geschichte, wie war die Geschichte ihrer Religion, Tradition und so weiter. Ne? Und es ist nicht nur wichtig für die zukünftige Generation, aber auch für die Bewahrung der Sprache ist sehr wichtig. Also es gibt einige Sprachen in Indien auch, die sehr bedrohend, sie sind auf der, was sagt man, die man muss jetzt aufbewahren soll. Sie sind aussterben, ne? wenn wir sie nicht schützen. So, das ist unsere Pflicht, das alles zu schützen. Und außerdem, wenn wir so viele Traditionen lebendig machen und unsere zukünftige Generation, die alles Sitten, Idiolen und Bräuche beibringen, dann diese Welt wird bestimmt einen schönen Platz. Das wird bunt und es gibt sehr viel Wissbegierde von den verschiedenen Kulturen, die kann man auch lebendig machen. Und Bewährung der verschiedenen Kulturen und Traditionen benefiziert nicht nur die bedrohten Kulturen, aber das behält auch die verschiedenen Ideologien und verschiedenen Herangehensweisen. Und ich glaube, dann wäre diese Welt ein schöner Platz und dass man kann viel voneinander lernen. Und wir sollten auch in der heutigen Zeit elektrisch sein. Das heißt, das hängt von uns, was sollten wir von welchen Kulturen annehmen und was sollten wir vielleicht weglassen. Dafür soll man viel studieren, Intellekt sein, mit den Menschen sprechen und die Gesellschaft sehen und viele Sachen, die man auch in den Betracht zieht. Sehr gut. Ja, wirklich, das war ein sehr wichtiger Punkt, dass Sprachen ja auch, zum Beispiel bei uns in Rajasthan Marwadi. Jetzt ist das schon unmodern, wenn man auf Marwadi spricht. Mein Gott. Also bei uns sprechen wir zu Hause Marwadi, aber dann diese Sprachen und Kulturen sind wirklich so tief miteinander verbunden. Wenn wir diese Sprache nicht mehr nutzen, dann verlieren wir auch die Kultur. Zum Beispiel, dann können wir auch nicht von unserer zukünftigen Generation erwarten, dass sie sollen einfach bei uns sein, wie wir mit unseren Eltern immer gewohnt haben. So, wir sind dann die Kulprit, die alles in die Bedrohung bringen. Natürlich sind wir schuldig. Und jetzt hat man Angst, dass alle immer, diese Kinder wollen auf Englisch sprechen. Und ein Freund hat mir irgendwann gefragt, weißt du, welche Sprache deine Enkelkinder sprechen? Ich sagte, Hindi. Er sagte, nein, sie alle sprechen Englisch. Ich war überrascht. Er sagte, ja schon, also jetzige Kinder, sie wollen nur auf Englisch sprechen. Und dann ihre Kinder, das können wir nicht erwarten. Also Marwadi sprechen sie auf keinen Fall. Jetzt können auch die Rabadi, Bialu, Murtiar, Lugai, Chatu, also diese Wortschatz ist schon weg. Sie kennen das nicht. Und wenn diese Sprache nicht kennen, dann natürlich diese Benehmen auch ist weg schon. Wie schon es war früher, unsere alte Generation hat über nachhaltige Entwicklung gedacht und dann haben sie um alles gekümmert, also um die Umwelt, um die Mitmenschen und auch die Tiere, Vögel. Sie haben einfach diese Korne oder etwas gegeben, zum Essen gegeben. Sie haben, und trotzdem haben sie ein tolles Leben geführt, natürlich. Ja. Und hier können wir zu viel von den Deutschen lernen. Also Deutschland ist eine entwickelte Nation und aber trotzdem, sie sprechen miteinander
ihrer eigenen Sprache. Und sie haben viel versucht, durch Goethe-Institut ihre Sprache weltweit zu verbreiten. Also wir sind auch ein Zeugnis von ihrer sozusagen fleißige Arbeit, dass wir heute in Indien sitzen, aber sprechen wir auf Deutsch. So, das sollten wir auch mit unserer Sprache machen. Ja, für die Sprache vielleicht können wir von Deutschland lernen, aber wir haben so viel mehr, dass die Deutschen von uns lernen können. Das ist auch dann zum Beispiel Family System oder es gibt hunderte Sachen. Wir sollten natürlich offen sein und gegen oder voneinander lernen. Natürlich, Genau. das wäre ja richtig. Ja. Okay. Ja, noch Freunde? Kunal ist da vielleicht. Vielleicht wir wollten früher von Briten erobert und jetzt erobern wir uns. Wie? Bitte? Eigentlich viele Menschen nicht stolz darauf, eigene Kultur oder Traditionen zu folgen und deswegen haben wir unsere Identität verloren. Und wenn man keine Identität fühlt, dann man kopiert andere Menschen. Und wenn man andere Menschen kopiert, natürlich, man ist unter dem Stress immer. Und wenn man ist unter dem Stress, man entwickelt sich gar nicht. Deswegen, was haben wir im Namen der Kultur oder Traditionen, sollten wir das respektieren. Und wenn wir mit anderen Nationen das vergleichen, zum Beispiel ein Amerikaner oder Japanischer, warum der Mann aus Japan oder aus USA, er arbeitet immer noch, er beschäftigt immer sich, die Nation groß zu machen. Aber hier in Indien, viele Menschen träumen von das, ich möchte nach Italien gehen, nach Deutschland fliegen und so weiter. Warum? Die Chancen hier in Indien sind nicht geeignet. Aber warum? Da sollten wir auch denken. Ja, und das ist das Zeugnis von dem Neokolonialismus, wie Sie schon gesagt haben, Kunal. Ja, Sie haben recht, ja. Wir wurden direkt kontrolliert, erobert und jetzt, aber Sie haben ihre, was sagt man, Footprint, also ich bekomme das geeignetes Wort dafür nicht, und Sie haben das über uns das verlassen, dass wir wollten auch unsere Kinder, dass sie sollten einfach auf Englisch sprechen, sonst werden sie als Außenseiter in der Gesellschaft betrachtet werden. So, das ist also zum gewissen Maße ist auch nicht richtig. Hallo? Ja, bitte. Gerne. Wer will jetzt weiter? Was ist passiert? Sie gefühlen gut, wenn Sie Ihnen Sprache benutzen. In Indien, was passiert? Wir gefühlen nicht gut, wenn wir Hindi sprechen. Genau. Und wenn wir unsere Traditionen folgen können, wir sollten natürlich stolz sein. Es gibt so viel zu lernen. Wir sollten das auch weitergeben. Aber wenn wir selbst kennen, nur dann können wir weitergeben. Und jemand hat gesagt, dass wir wollen ja nur im Ausland sein und dann Geld verdienen. Und wir denken, dass New York oder Deutschland ist Zentrum der Welt. Aber das ist nicht so. Also wo wir sind, das ist eigentlich Zentrum. Wir sollten beruflich oder gute Bildung haben und dann heute können wir Technologie nutzen, zum Beispiel Internet und alles. Und da können wir alles schaffen, auch von dem Land. Manchmal glaube ich, dass die Identität führt zu einem weiteren Kreis auch. Ja, Entschuldigung, ich konnte das nicht mitbekommen. Ich glaube manchmal, dass die Identität führt zu einem Kreis auch.
Also Identität bedeutet also aus Indien kommt oder aus dem Dorf kommt, sowas. Und dann... Identität ist nicht für weiterkrieg und Probleme Identität ja. Gut. Die Identität hat aber das ist ein Punkt hier Wir können dich nicht gut hören. Es gibt vielleicht also Internet Problem. Frau Kamla will was vielleicht sagen. Ja, bitte. Also die Frage hier ist, ja, bewahren wir unseren Traditionen und unsere Kultur? Ja, wir nach vielen Meinungen, ja, wir müssen unsere Traditionen bewahren und wem gehört diese Verantwortung, ist unser nächstes Thema, denke ich. Ja. Also, wenn etwas problematisch ist, dann sind wir schuld daran. Also dann ist das auch unsere Verantwortung. Wir sollten. Ich muss auf Marwadi sprechen. Ich muss also in Großfamilie wohnen. Ich muss also alles von meinem Dorf schaffen. Und dann schaffe ich die Kultur. Genau. Nein, hier kommt die Frage vor, dass wir müssen die traditionelle Sitten oder die traditionelle Verfahren bewerten, ob das passt für uns und ist diese Verfahren so wichtig, dass wir müssen das bewahren, oder ist es okay, wenn wir das verleichtern oder ein bisschen leicht machen oder verändern. Veränderung ist unser Leben. Ne? So, wir können nicht in ein Zeitraum im 19. Jahrhundert oder so bleiben. Dann gibt es kein Progress. Ja? Entwicklung gibt es nicht bei uns. So, wir müssen alles bewahren und unsere Identität, unsere Traditionen und alles ein Bilanz halten. Wunderbar. Ja, wirklich. Was gut ist, sollten wir halten und was schlecht ist oder nicht mehr gültig ist, sollten wir natürlich verlassen. Dann können wir vielleicht Waage halten und Bilanz haben. Vielen lieben Dank, Freunde. Ja, Shumender will auch am Ende was sagen und dann ist das Ende. Bitte. Ähnlich wollte ich was sagen, dass die Veränderung können wir schon machen, aber die beerbte Kultur, also unsere Generation, also wir sollten es verstehen, dass unsere Generation soll viel jünger geben. Unsere Eltern haben bis die Generation unserer Eltern gab es nicht so viele Herausforderungen, aber wir sollten das auch wir sollten das auch einfach in der Welt bleiben, wo es so viele Herausforderungen gibt. Also ich denke, dass wir sollten diese beerbte Kultur und die moderne Kultur einfach einmischen und weiter an unsere zukünftige Generation beibringen. Wenn wir wollten, dass unsere Identität soll so sein wie, also das soll einfach einzigartig in der Welt bleiben. Sehr schön. Und ich würde auch gerne... das ist alles von meiner Seite. Ja, super. Und ich würde am Ende Herr Professor Murthy